Das isch, wie ich's gschafft ha, vo ständiger Selbstsabotage zu konstantem Wachstum zu kommen. Jedes Mal, wenn etwas Grosses möglich geworden ist, habe ich plötzlich gezögert. Ich habe es aufgeschoben, zweifelt, mich abgelenkt. Und danach bin ich wie frustriert über mich selber gewesen. Ich habe gedacht, mir fehlt Disziplin oder vielleicht fehlt mir auch Motivation. Doch die Wahrheit ist eine ganz andere gewesen. Mein Nervensystem hat Wachstum als Unsicherheit bewertet und Unsicherheit bedeutet Gefahr. Darum hat mein Körper versucht, mich in bekannte Muster zu halten. Nicht, weil etwas mit mir falsch war, sondern weil er mich hat schützen. Und als ich das verstanden habe, habe ich aufgehört, gegen meine Blockaden zu kämpfen. Ich habe angefangen, mit meinen Blockaden zu arbeiten. Und genau durch das ist Wachstum plötzlich möglich geworden. Manchmal liegt die grösste Veränderung nicht darin, mehr Druck zu machen, sondern mehr Sicherheit aufzubauen.